Guten Tag, liebe Zuschauer. Ich bin der Geschichtloper und heute lese ich euch eine Zusammenfassung von einem meiner Lieblingsbücher vor. Dieses Buch habe ich mir aus dem Internet bestellt und heute Morgen ist es auch schon mit der Post angekommen. Die heutige und einer meiner absoluten Lieblingsgeschichte heißt Spastenland. Ja, da braucht ihr jetzt gar nicht so zu schauen, denn so habe ich zuerst auch geguckt. Aber genau das steht hier so da. Da, schau. Haben es jetzt doch ja alle durchgelesen und nachgesprochen. Gut, na dann können wir ja anfangen. Während irgend so ein Spast Alice im Spastengarten unter einem Spastenbaum aus einem Spastenbuch vorliest, schläft Alice aus Spastenweile ein. Als sie 1000 Spastenjahre später erwacht, sitzt sie allein unter dem Spastenbaum und hört eine Spastenstimme, die sich ihr spastenmählich nähert. Zu ihrem großen Spasten gehört diese irgend zu einem anderen Spast in einem Kaninchenkostüm, der auf sie zuhoppelt, die Spast. Dabei murmelte er ständig, ich komme zu spät, während er auf seine Spasten-Rolex sieht, die aus einem Gucci-Kaugummi-Spastenautomat hat. Alice traut ihren Spastenaugen kaum, doch schon ist der Spast an ihr vorbeigeeilt und unter einem der Spastenbäume auf unerklärliche Spastenweise verschwunden. Seit wann gibt es denn dort eine Tür? Ratlos und auch etwas spastastisch folgt Alice dem Spast in einem Kaninchenkostüm. Doch oh, Spast! Plötzlich geht es abwärts. Ungefähr 1000 Spastenjahre fällt sie weiter hinunter und Alice schwankt 50-50 zwischen Spastenpanik und einer Abenteuer-Spastenlust. Irgendwann erreicht Alice dann doch den Spastenboden und sie findet sich plötzlich in einem Spastenraum mit zahllosen Spastentüren wieder. Von dem Spast im Kaninchenkostüm fehlt jedoch jede Spur. Joa, was soll sie denn nun tun? Denn alle Türen sind total versperrt, gehen nicht auf und sind auch noch abgeschlossen. Nach einiger Zeit findet sie einen Spastenschlüssel, mit dem sie die kleinste Spastentür der Welt aufsperren kann. Spastsam, denkt sich Alice etwas spastisch. Denn dahinter liegt ein wunderschöner Spastengarten, in dem sogar die Spastensonne von den Telespastenlabis scheint. Doch oh nein, Alice passt nicht durch die Tür, sie ist so adispastenbös. Während sie noch überlegt, was zu tun ist, findet sie ein Fläschchen mit der Aufschrift Sauf mich hart, du Spast. Sie befolgt die Anweisung und spürt plötzlich, dass sie etwas spastet und dabei schrumpft. Nun ist sie klein genug, um in den schönen Spastengarten zu gelangen. Alice spastet weiter ein wenig herum und gelangt schließlich zum Haus des Spasts im Kaninchenkostüm. Neugierig geht sie hinein und findet auf einem Tisch einen Spastenkuchen mit einem Zettel, auf dem Friss mich härter, du Spast steht. Tja, und Alice, die noch nie eine gratis Spastenmahlzeit ausgelassen hat, frisst den Spastenkuchen mitsamt Tisch, den Universum und all den Nachbarn. Doch oh sacre Cordon Spastenbleu! Plötzlich beginnt sie nicht nur in die Breite zu wachsen. Denn sie wird größer und breiter und größer und könnte bald einen kompletten Berg ausfüllen. Als der Spast im Kaninchenkostüm nach Hause kommt und das Malheur bemerkt, wird er sehr spastisch und will seine Nachbarn zur Hilfe holen. Doch die waren leider schon weggesnackt. Tja, blöd halt. Und so macht sich der Spast im Kaninchenkostüm erstmal Gulasch für sich. Doch natürlich frisst das die Alice dem weg. Aber hey, Alice schrumpft dadurch wieder. Deprimiert und wieder mit mehr Kilos auf der Waage geht Alice in den Wald joggen, wo sie auf eine Spastenraupe mit Shisha trifft. Mit deren Hilfe, also mit der Shisha, nicht die Spastenraupe, die wird sofort weggesnackt, schafft Alice es endlich wieder ihre normale Größe samt korrekten BMI zu erlangen. Auf der Suche nach dem Heimweg trifft sie auf die Grinse Spastenkatze, die verschwinden kann, während ihr Grinsen noch 1000 Spastenstunden zu sehen ist. Die Grinse Spastenkatze gibt ihr den Rat, den spastischen Spastenhasen und den verrückten Hutmacher Johnny van Spast zu besuchen, die eine Charity-Tea-Party veranstalten. Bei der Tee-Spastengesellschaft angekommen, merkt Alice sofort, dass kein Kaffee ausgeschenkt wird und die Törtchen nicht so schmacko-spastofatz waren wie angenommen.
Darum spendet Alice aus irgendeinem Portemonnaie noch 1000 tschechische Yen und spastet nach kurzer Zeit hastig davon. Kurz darauf trifft sie auf den Herzspastenkönig und die Herzspastenkönigin mit ihren Spielspasten-Kartoffelkartenhofspastenstaat. Deren familienfreundliches Hobby ist es, einem Spast oder einer Spastin den Kopf mit einem Spastenspaten abspasten zu lassen. Sie fordern Alice auf, mit ihnen Baguette, eine Art Minigolf für Spasten, zu spielen, wobei ein Spasten-Ingo als Schläger und ein Igel namens Spasti als Ball dienen. Es entsteht ein spastreiches Chaos und am Ende werden alle von der Herzspastenkönigin zum Tode mit Todesfolge verurteilt. Jedoch vom Herzspastenkönig sogleich wieder begnadigt. Ja, welch ein Glück und gar nicht unnötig dramaspastisch. Doch anschließend wird in einer Gerichtsverhandlung am Europäischen Gerichtshof für Spastenangelegenheiten geklärt, wer die Törtchen der Herzspastenkönigin weggeällest hat. Im Gerichtssaal zum spastischen Paragraph trifft Alice den verrückten Hutmacher Johnny van Spast wieder, der als Zeuge Jehovas geladen ist. Doch gerade als Alice als Zeugende aufgerufen wird, wächst sie wieder mal exponentiell in die Breite samt Höhe. Bald ist sie so groß, dass Panik und zeitgleich auch Spasten im Gericht aus- und erbrechen. Alice jedoch erwacht 1000 Nanosekunden später im bekannten Spastengarten. Nach wie vor liest ihr irgend so ein Spast unter einem Spastenbaum aus einem Spastenbuch vor. Und Alice denkt sich nur, was für ein Popokind. 1, 2, Polizei, 3, 4, Grenadier, 5, 6, Antigang, 7, 8, gute Nacht. Ja, auch wenn ich die Geschichte etwas anders in Erinnerung habe, hoffe ich, euch hat's trotzdem gefallen. Wenn ja, na dann hinterlasst doch einen Kommentar, gebt einen Daumen nach oben und abonniert diesen Kanal. Ich bin mir sicher, dieser Iskal, Dreskal, Dreskal, oder wie man den Spast ausspricht, freut sich unheimlich darüber. Ja, das war's dann auch schon von mir. Hat ja eh lang genug gedauert und ich muss schließlich noch irgendeine Katze füttern. Habt noch eine schöne Zeit und macht's gut. Habe die Ehre, euer Geschichtloper.